Ich mag wetten, ich bescheiß mich. Werd mich auflauern. Bei de Wohnwagen, do aussi. 10 Schuss noch. Ja. Werd schon schlangen für den Wohnwagen. Ja, da ruckelt e bissel. Es hat halt einfach e bissel Lust dazu, zum Ruckeln. Was sagt er? Das Jenseits gibt die Wahrheit preis. Wenn er meint. Im Wohnwagen. Jetzt bin ich gespannt, wer da drin ist. Ist es Evelyn oder Chloe? Oder wie die geheißen hat, ich weiß nimmer. Ja, da schon hin, angelogen. Moment, erst mal das da. Pass auf, da nimmi. Da herum. Na, da unten. Irgendwas passiert? Nicht, oder? Ja gut, Münzen hab ich noch gar nicht. Ja, gehn mer schon. Wo zur Hölle bist du? Ach, ist auch egal. Wir brauchen nur noch den Kopf und den hast du. Und das wird Mia und mir helfen. Hey, Kumpel! Ich dachte, du solltest wissen, dass ich Zoe eine Auszeit verpasst habe. Sie und Mia sind hier bei mir. Und sie leisten einander Gesellschaft. Lass sie doch beide gehen. Wozu brauchst du sie? Nein, nein, nein. Das ist familienintern, Ethan. Und nicht deine Sorge. Verstanden? Also, wenn du den Kopf haben willst, kannst du ruhig jederzeit vorbeikommen und ich gebe ihn dir. Aber nur, wenn du an einer kleinen, nun ja, Aktivität teilnimmst, die ich vorbereitet habe, nur für dich. Welche Aktivität? Oh, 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 du bist schon ganz scharf drauf, aber keine Sorge, die läuft ja nicht weg. Als Allererstes hätte ich gerne, Partner, dass du für mich einen Blick in den Kühlschrank dort im Wohnwagen wirfst. Leck mich! Oh, komm schon, sei doch nicht so. Du willst doch ein bisschen Spaß haben, oder? Jetzt schau in den Kühlschrank. Ja gut, der möcht, dass ich in den Kühlschrank schau. Vielleicht gibt's e Bier. Ich kann ja sei. Ja gut, gibt nix. Es gibt einen Schädel, oder was? Ja. Das Schwein wartet im Zerlegungsraum auf dich, Miststück. Aha. Im Zerlegungsraum? Ja, ich würd mal sagen, das ist der tote Polizist, oder? Der auf mich wart. Gibt's ein Video? Nicht, oder? Ja, pass auf. Zerlegungsraum. Jetzt haben wir noch 16 Schuss dabei. Pass auf, Schießpulver. Der Granatenwerfer. Was mach ich da, hä? Brauch ich den Flammenwerfer? Ich weiß nicht. Wobei, nimm das mit. Mann, ich schot nicht. Okay, Kumpel, ich komme. Zerlegungsraum. Ja, da muss ich da rein. Wie schaut's aus? Irgendwas passiert? Scheiße, da muss ich wieder in den schimmligen Keller. Das gefällt mir ja gar nicht. Ein eleganter Schimmelkeller. Oh. Ja, da is aber finster geworden. Grüß Gott, ich bin's. Meine Rückkehr in den Keller. Zerlegungsraum. War der da hinten? Schon, gell? Na, wart einmal. Ich muss da hinten nochmal. Schon, gell? Da hinten nochmal. Ja gut, das heißt links rum und vorwärts marsch. Wo schleimt da rum? Ich hör die. Oder täusch ich mich? Wer? Ja, wer is da? Großmutter. Wie kommt denn die da oben, ha? Kannst mir das erklären? Pass auf, wenn die hinschaut, fahrt's davon. Na, doch nicht. Der Zerlegungsraum. Liegt da einer? Schon, gell? Wer is da? Was? Jetzt haben wir neue Gegner. Oh. Die sind ein bissel flotter, ha? Ein flotter Feger war das. Energie bei Gabe. Ich glaub, das hat sich ein bissel verändert, oder? Kann das sein? In den Zerlegungsraum. Da möcht ich da unbedingt rein. Hilft nicht, oder? Da schau her. Der Polizist. Die Totenstarre muss eingesetzt haben. Seine Gelenke sind schon steif. Wow. Ein süßlicher Gestank, ja gut. Kommt vor. Ah, nein. Einen Rachenstecker. Da eine, pfui Deiwel. Ja gut. Hilft eh nicht, oder? Tut mir leid, Kumpel. Oh. Jetzt krieg ich den Schlangenkey. Ja, ganz gut. Das schöne kleine Ding wird dir helfen, zwei Zugangskarten zu finden, die du brauchst, um an unserer Party teilzunehmen. Du musst dir den Eintritt verdienen, Ethan. Was möcht er? Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Auf jeden Fall gibt er noch eine Chemikalie. Scheiße, ist wieder voll. oh. Ärger. Geh noch einer. Wer mag noch? Also, du bist aber ein lästiger Kunde. Jetzt kannt ich allerdings da hinten außigeh. Oh. Oh, ja, klar. Au. Und, oh, ja gut. Jetzt hat er mich umgehaut. Ja, ich tät einmal sagen, die sind ein bisschen stärker geworden. Zwei Zugangskarten zu finden, die du brauchst, um an unserer Party teilzunehmen. Du musst dir den Eintritt verdienen, Ethan. Bleibst du da unten? Ja, sag mal. Pass auf, der andere Kunde, der kommt von hinten. Das haben wir gleich. So, hat dir das gefallen? Schon, oder? War ein Facelifting. Da war ja nix mehr, oder? Außer eine rostige Säge, aber die brauch ich nicht. Bin kein Schreiner. Schlangenschlüssel. Und es funktioniert. Jetzt bin ich nämlich grad auf der anderen Seite. Es könnte eine Abkürzung sein, oder? Muss aber nicht. Ich kannt eigentlich, wart einmal. Meine Tabletten. Pfeif das rein. Diesen geilen Stoff. Ach, da vorn schon. Mein Gott, schau, wie schlampig ich war. Scheiße, verkehrter Knopf. Wer stört? Keiner. Kraut, ach so, geht das so, ja? Und da drin schon eine Münze. Oh, jetzt hätt ich gemeint, da kommt noch einer. Bleib bloß liegen, gell? So, Mann, muss ich nachhelfen. So, schnell aus da. Bevor mir noch irgendein Körperteil fehlt. Und ein Safe Room. Und da mach ich gleich mal, was mach ich denn da? Brauch ich Munition? Der Arm. Ja, den kannt ich eigentlich ablegen, oder? Im Moment bringt er mir nix. Pass auf, Kraut. Ich hab noch eine starke flüssige Chemikalie. Pass auf, Münze, weg damit. Oder komm ich draußen am Wohnwagen vorbei? Nik, oder? Erst einmal nik. Schlangenkey, den behalte ma. Aber ich kannt ma noch etwas Munition mache. Pass auf, einmal. Und eine Chemikalie, die starke. Und dann mach ich ma die Munition. Weg das. Der harte Stoff. Wart einmal, meine Map. Da war doch irgendwo noch der Schlangenkey, oder? Oben, mein ich. Kinderzimmer. Pass auf, Kinderzimmer und da herum, oder? Schlafzimmer der Eltern. Da schauen ma auf. An Platz hab ich. Ja, bitte, das da. Ja, meine Treffsicherheit ist miserabel. Ja, das war die starke Munition. Die ist wieder fort. Ja, ich merk schon, jetzt haben sie's ausgelassen. Geht die Party richtig los. Pass auf, Schlange. Da oben.